in der bekannten Gefahrenzone. Und ich erkannte, ihr schießt alle nur mit knallenden Platzpatronen. Denn nur Ratten können sehr gelassen den Asphalt bewohnen. Während die Kapos ziemlich wahllos deine ganze Patte holen. Und das Spiel wird zu viel, wird nun der Pater abgezogen. Besser du hast eine makellose, scharfe Pistole. Denn die meisten dieser Strophen enden in den Katastrophen. Eine Anekdote zu sizilianischen Krawattenknoten. Also Homie, komm klar, denn das Koka schafft sich Chancen. Halt den Kopf oben oder du landest beim Pathologen. Denn zu viele der Familie haben schon den Knast bezogen. Und der Rest muss im Dachboden auf den Matratzen wohnen. Und der Showdown lässt die abgehobene Masse toben. Denn der Täter ist ein Verräter und bringt den Tod für deinen Boss mit einem Geschoss. Und die Familie trägt ein schwarze Garderobe. Und kurz darauf beginnt die Geschichte wieder von vorne. Das gleiche, diese Jagd nach dem Dinero. Snitches baden mit den Fischen wie Pussy Bob Enciero. Sie wollen Geld und Willen wie Henry Hill und denken, sie sind Tony. Oh Gott, jeder kleine Homie ist jetzt O-Dog und ein OG. Den meisten dieser neuen G's fehlt ein bisschen Stil. Ich bin smooth wie Humphrey B, als er die Kippe hielt. Ich bin Brother wie Aniki, immer da, wenn du mich brauchst. Nur versuch mich nie zu rippen, denn glaub mir, dann bin ich's auch. Ein Auge immer offen und ich schlafe echt beschissen. Hörst draußen immer klopfen, hab die Waffe unterm Kissen. Denn sie haben kein Gewissen, sag mir, was für Paranoia. Diese Ratten wollen dich ficken, doch ich lass sie nicht an Steuer. Auf ewig Kommandant, der halt das Ruder in der Hand. Geld batzen unterm Schreibtisch und das Puder in meinem Schrank. Und bitte tu nicht so, als wärest du mit mir verwandt. Wir waren nie vom selben Blut und teilen nicht denselben Stamm. Motherfucker. Im Sopranos-Film, wenn sie in ihrem geleasten Beamer in den Bahnhofsvierteln chillen. Wer ist King? Ich klatsche tadellos hier meinen Pathos hin. Das auf die Frage, was ist Phase? Gerade alle sprachlos sind. Denn diesen Gangster-Rappern fehlt die philosophische Ader. Sprachgewandtheit am Mic ist mein biologischer Vater. Ihr macht nur modischen Schlager mit fragwürdigem Tiefsinn. Ich kann schreiben, was ich will, weil ich ein MC bin. Und baue jüdische Obelisken in der tropischen Hitze. Sicher der einen der Logen sitze, wenn ich Troja vernichte. Denn this is in dem Business sind nur publike Witze. Und ich ermorde jeden deiner Sorte, wenn ich Strophen spitte. Denn ich bin eine MC-Gattung voller tiefen Verachtung. Skilltechnisch übermenschlich wie in biblischer Fassung. Und ich liefer deinen Kiefer und die Glieder zur Schlachtung. Knie nieder, wenn ich wieder diese Verse schreibe. State of mind.